Hey Kleiner, rück mir nicht so auf die Pelle. Verschwinde, das ist meine Ecke. Hallöchen auch, ich heiße Wumpa. Saurer Saft kommt aus meiner Pumper. Crash Bandicoot, was für eine Überraschung. Hier hast du eine extra Portion. Hi da, hi, Hallöchen. Wie wär's mit deinem schaumigen, körperwarmen Wumpa Whip? Hallo auch. Sag mal, haben wir uns nicht eben erst gesehen? Hallo Crash. Wir sollten uns nicht dauernd so treffen. Crash Bandicoot, ich kitzel deinen Bauch mit Wumpa und Honig auch. Hallo Crashy Line, du bist ein großer Fan, die Jean. Willst du ein Autogramm? Oh, hallo auch, kleiner Mann. Ich bin Willy Wumpa. Oh oh, tut mir leid, aber die Wumpa-Pumpe ist total trocken. Hey Kumpel, du siehst durstig aus und ich habe jede Menge Wumpa Whip. Wie sieht's aus? Hey Typ, geh zur Seite. Siehst du nicht, dass ich arbeite? Böse, böser Hund. Hör auf, hör auf. Ich hab das schon mal im Internet gesehen. Maske! Ähm, das war Coco. Äh, gehört nicht mir, ich schwör's. Nur noch ein paar Stunden, dann ist der Sieg mein. Oh, ähm, hi. Große Wumpa Whip-Party bei mir zu Hause. Das wollten meine Eltern bestimmt nicht, als sie mich Jura studieren ließen. Junge, diese gebogenen Schuhe bringen mich nur rum. Das ist wohl das hässlichste Paar Unterhosen, das ich je anhatte. Fertig für die Nahaufnahme, Herr Regisseur? Mann, ich sag's dir, diese Kinder sind echte Früchtchen. Fiese Früchtchen. Oh, wie viele Stunden noch bis zur Pause? Was für ein schöner Tag für Verrat und Mord. Ey, wer hat das gesagt? Hat jemand Lust auf einen wumperleckeren Snack? Oh, ich glaub, ich muss pupsen. Junge, ich brauch ne Gehaltserhöhung. Fummel noch sieben Kinder an meiner Wumpa-Pumpe rum, kündige ich. Jetzt schlag dreimal die Hacken zusammen und sprich mir nach. Ich glaube an Stinkwittchen, ich glaube an Stinkwittchen, ich glaube. Genau in die Blüte. Sei doch lieb. Das passiert mir heute schon zum zehnten Mal, ich schwör's. Ich sollte krank machen. Dafür kriegst du dieses Jahr nur vier Weihnachtskarten. Du Fiesling. Nicht ins Gesicht. Nicht ins Gesicht. Ich krieg schnell Beulen. Ich spuck Wumpa-Pip aus, wenn ich dazu Lust hab. Dafür zerquetsch ich dir die Äpfel. Weckt nicht die wütenden Geister hier, Grabräuber. In dem alten Grab voller Gold und Familienjuwelen wartet eine düstere Prophezeiung auf jene, die den Schlaf der Mumie stören. Den Schlaf der Mumie. Neuwickeln sollte man sie lieber auch nicht. Halt, ihr Landraten. Hinter diesen verfluchten Toren warten salzige Abenteuer auf euch. Was war denn hier für Schrecken? Bestien und Vulkaner an allen Ecken. Wer sich anstrengt, kann gewinnen und ist dann hoffentlich noch bei Sinnen. Johoho und ne Buddelwumpa-Wip. Ahoi, Matrosen. Luken dicht machen und das Deck schrubben, sag ich. Und das Deck schrubben, sag ich.